Grüße euch, ihr Lieben. Eine weitere Folge steht an von Adlerauge Inspiration, dem Podcast für Heimatforscher und die, die es noch erden möchten. Und heute geht es wirklich um Erdung pur. Heute spreche ich mit Martin von Erdkraft und ich freue mich richtig auf unser erdiges Gespräch heute. Und ja, schön, dass du da bist und wir zusammengefunden haben, Martin. Benjamin, vielen Dank, dass ich da sein darf. So total schön. Ich kam ja auch über verschiedene Kreise und Zufälle, wie man es immer so hat, auch auf deinen Kanal und dann vor allem hast du mich ja auch angeschrieben, also so ein bisschen gesehen hast, was ich so im Hintergrund mache, hinter der Kamera, aber auch über die Podcasts. Und ich freue mich total, dein Format vorzustellen, denn es ist genau wieder mal zeitgleich auch bei mir der Wunsch nach mehr dem zu Männlichkeit. Also es gibt ja Männlichkeit als Begriff, ähm, auch verschiedene Arten, aber gerade dieses Erdige wieder, dieses, wo man auch wieder sich als Mann spürt und nicht nur Hm. irgendwie, ja, so gewisse Konzepte lebt. Und ich glaube, das ist ja, ähm, da habe ich gestern auch darüber gesprochen, so wichtig, dass sowohl die Weiblichkeit wieder sich erfährt, aber auch im Gegensatz dazu natürlich die Männlichkeit, weil wir erinnern uns ja dann auch gegenseitig daran, an das andere Prinzip. Und da würde ich gerne mit dir heute so ein bisschen zu deinen Erfahrungen auch sprechen, auch zu deinem Wirkkreis über Erdkraft, deine Retreats, deine ja, Wildnistage, sage ich mal, wieder ins Mannsein. Und magst du vielleicht so ein bisschen erzählen, wie du zu dem Thema gekommen bist? Zu welchen der vielen Themen, die du jetzt ansprichst? Weil du hast Ja. jetzt da schon einen wichtigen Teil angesprochen. Bei mir geht es natürlich um Männlichkeit und in dem Kontext natürlich nicht nur um Männlichkeit, sondern auch um Weiblichkeit. Hm. Bei mir geht es um Natur, bei mir geht es um Kommunikation, bei mir geht es um Bewusstsein, Spiritualität und das sind halt so die Themen, die ich versuche bei den Menschen auch anzuregen, da meine Erfahrungen einzubringen. Und ganz wichtig bei Erdkraft ist, es geht nicht nur um mich, es geht um die Menschen und es geht um den Kreis an Menschen. Und die Begegnung, die wirklich im Kreis auf Augenhöhe ist und das Format der Kreiskultur, das ist so eins meiner wichtigsten Anliegen, das in die Welt zu bringen, auch in die Businesswelt, im Grunde in jeden Lebensbereich, in jeden gesellschaftlichen Bereich. Ähm, Thema Männlichkeit, also du hast einen wichtigen Teil schon angesprochen, dass wir Männer uns wieder spüren. Das ist was, was ich für mich schon jetzt lange erleben darf und festgestellt habe, es gibt Männer bzw. Menschen da draußen, die können das nicht, beziehungsweise können es nicht, ihre Gefühle zu leben. Und für mich selber gibt es keine Unterscheidung zwischen den Gefühlen. Es gibt keine guten, keine schlechten Gefühle. Ich habe das selber so erfahren dürfen. Gefühle sind an sich neutral und Gefühle gehören gelebt. Und das wünsche ich mir. Und ich selber sage mich, ich bin allergisch auf dieses im Opfer hängen bleiben, in den Gefühlen, in den Emotionen hängen bleiben. Es ist wichtig, dass wir sie wahrnehmen, dass wir sie ausleben. Nur irgendwann kommt es zu einem Punkt, wo wir wieder bewusst aussteigen dürfen, um wieder ja, auch das Ganze, ähm, also da auch den Verstand wieder einbringen und darum freue ich mich nämlich so über deinen Namen mit dem Adler, weil das ist für mich bei Erdkraft ein wichtiger Aspekt, der Adlerblick, dass wir wieder so wie aus uns rausgehen, aufsteigen und nicht nur die Details sehen, sondern diesen großen Überblick haben über uns selber, über unser Leben. Und das ist halt für mich auch eine Qualität, die ich speziell einbringe in meinen Kursangeboten, den Adlerblick, der jetzt nicht im Fokus ist, ja, wir beide sprechen jetzt gerade miteinander, sondern ich krieg mit, hey, da drüben kocht gerade das Wasser über, da hackt gerade jemand Holz, der geht gerade gefährlich mit der Axt rum, da sollte ich vielleicht kurz mal intervenieren. Ähm, also da das große Ganze sehen. Genau. Ja, total schön. Ich denke mal auch, dass da ein wichtiger Aspekt mit reinkommt, weil wir als Männer ja auch
in uns so auch die Ausrichtung nach außen haben, aber auch irgendwie für das Raumgefühl, für Sicherheit auch so ein bisschen zuständig sind, weil es ja auch einfach in unseren Genen, sage ich mal, in unseren Genen liegt. Und das bedeutet, Ja. dass mit deinen Retreats ja das Ganze ja nicht nur mental rübergebracht wird in irgendwelchen Coachings oder irgendwelchen mentalen Konstrukten, sondern du gehst ja auch richtig ran. Also ich habe auch gesehen, bei uns nennt man das Rankeln oder so das, was man auf dem Ah, Schulhof immer nicht ja, so tun raufen. durfte. Also Ja, wir wurden, also ja. wir Männer werden ja da schon auf dem Schulhof ein bisschen kastriert, indem wir nicht miteinander so ein bisschen raufen dürfen und uns so ein bisschen auch spüren. Ähm, und das habe ich gesehen, das hat mich irgendwie total gefreut, weil ich war ja immer so relativ schüchtern dann und habe mich auch nur, also lange Zeit nicht so wirklich in den Kontakt mit dem Männlichen getraut, weil ich einfach gemerkt habe, okay, Hm, da komme ich an so gewisse Punkte. Das finde ich total interessant, dass das ja auch ein Erinnerungswert ist irgendwie. Also wenn man jetzt also nicht in diese Kneipenschlägereien geht, sondern wirklich einmal sagt, hey, hier ist nur Erde, hier ist nur Wald, hier ist nur Raum, jetzt lass uns mal hm, wieder in Kontakt hm, mit uns selber kommen. Ich finde hm, das total hm. super, total schön. Was Das sind Raufen, das was deine du ansprichst, Erfahrungen? war, Ja. ja, also ich feiere diese Erfahrung mit dem Raufen, wie wir es bei uns nennen. Hm. Es gab Männer, die haben gesagt, boah, nein, da mache ich nicht mit, da steckt dieser Konkurrenzkampf drinnen. Und es gab Männer, die haben gesagt, wow, es war so ein im Endeffekt neutraler Raum. Da ging es nicht ums Gewinnen, es ging darum, sich zu begegnen, Hm. ja, seine Kräfte zu messen. Hm. Ähm, und sich zu spüren. Und das ist halt ein wichtiger Teil. Mir geht es immer um Körper, Seele, Geist. Ja, und da brauchen wir manchmal den Körper. Ich selber lieb's, weißt du, wir sitzen am Lagerfeuer. Ich könnte stundenlang einfach nur den Redestab kreisen lassen. Hm. Aber ab und zu braucht's wieder was, damit wir uns körperlich spüren und uns lockern und so weiter. Und dieses Thema Raufen, da mag ich dir eine Erfahrung erzählen, als ich früher noch Kinder- und Jugendkurse gemacht habe. Da hatten wir einen 2 Wochen Wildniskurs und da waren zwei Brüder, die haben sich einerseits geliebt, andererseits gehasst und die haben dann mal gerauft. Ja, und ich so, yeah, ihr bekommt jetzt den Raum, um das endlich mal zu tun, weil ich weiß, da draußen in der Gesellschaft herrschen andere Werte, da darfst du nicht sofort intervenieren. Und ich habe die einfach lassen. Ja. Und dann habe ich aber irgendwann mitbekommen, okay, jetzt geht es auf ein anderes Level, jetzt wird's brutal. Und Hm. dann bin ich in meine Wutkraft gegangen und habe die erstmal zusammengestaucht und auseinandergenommen, ja, weil das dann nicht mehr, da war ein Maß überschritten. Und Ja. es geht darum, dass wir uns spüren, dass wir unsere Grenzen kennenlernen. Aber wenn es um die Grenzen von wem anders geht und es so sehr drüber hinausgeht, dann braucht es klare Führung Hm. und dann mag ich intervenieren. Ja. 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 Und Ich das ist denke, halt das eine große Kunst, da eine Mitte auch zu finden. genau. Das wollte ich eben gerade sagen. Also wir sehen es ja auch gerade stark im Außen, wo ja auch diese männlichen Kräfte immer gemessen werden gerade beim Thema Krieg, gerade mit Thema, oh, wer hat die stärksten Waffen und so weiter. Und du merkst, da ist irgendwie, und das ist zumindest für mich eine große Heilungsaspekt gewesen, das fängt ja schon an irgendwie im Sandkasten, wo man dann anfängt, das Spielzeug nicht mehr teilen zu wollen oder irgendwelche Revierkämpfe auch zu führen. Und das ist ja der Punkt, wo ich auch mit Indigene einfach mehr Menschen wie auch dich einlade, in den Kreis zu gehen und zu sprechen, weil es so wichtig ist, dass wir auch gewisse Traumathemen, die wir als Kind erfahren haben, gerade auch Mhm. Übergriffe auf Männlichkeit. Also heutzutage gibt es ja oft dieses Thema der Übergriff auf das Weibliche und Mhm. es wird politisch Mhm. hochgeschaukelt, aber auch bei uns Männern werden einfach Grenzen übergriffen, schon im Kindesalter, wenn nicht sogar vorher. Mhm. Und ich Mhm. finde das so wichtig, gerade die Arbeit, aber wieder also ins Physische nochmal zu spiegeln, weil ich habe auch gemerkt, also du kannst da auch mental viele Dinge durch, du kannst da meditieren, du kannst in Mhm. Zen-Kloster gehen, du Mhm. kannst alles durchhaben, aber wenn dann dieser Aspekt wieder hochkommt und du in eine Situation kommst, wo du einfach nur wie ein Berserker möchtest über den anderen herfallen, dann finde ich, sind solche Räume, die du bietest, einfach so heilsam, weil dann ist es einmal durch, weißt du, Mhm. das ist einmal einfach dann durch alle Zellen nochmal durchlebt.
Und ich kann mir auch vorstellen, dass dann am Ende auch eine ziemliche Reflexionszeit auch dafür nötig ist, auch erstmal zu sehen, hey, ich konnte mich mal wieder komplett als Mensch spüren, also meine Seele durch meinen menschlichen Körper mal durchjagen und einfach mal Feuer in mir loslegen. Weißt du? Und das ist ja, wenige Räume bieten das Ja. heutzutage auch noch. Also es wird schon angetastet und das finde ich auch so schön, auch dass du Schwitzhütten machst und wirklich so Dinge, die wir Männer auch brauchen, weil wir führen ja unseren ganz eigenen Zyklus, den Sonnenzyklus, und haben nicht wie Mhm. beispielsweise die Frauen die monatliche Menstruation, wo wir einfach auch mal uns reinigen können und einfach mal ins Fließen kommen, sondern wir brauchen ja dann auch wirklich mal das Heiße, das Tiefe, das richtig, was uns so richtig tief spüren lässt. Hey, wow, das ist es also, Mann zu sein. Ich finde das total schön, was du machst. Ich kann das nur immer wieder sagen. Ich möchte an dem Punkt zwei Sachen sagen. Erstens, du hast die Reflexion angesprochen. Ich stelle nämlich oder ich habe jetzt umgestellt, nämlich in meiner Ausschreibung die Männer, die sich anmelden, denen sage ich jetzt schon, schau, dass du dir einen Tag danach noch länger Urlaub nehmen Hm. kannst, Hm. weil das ist die hundertprozentige Erfahrung von mir selber aus meiner, also ich mache das jetzt seit 14 Jahren draußen in der Wildnis sein. Ähm, wenn wenn Mensch dann wieder in die andere Welt kommt, da bist du erstmal wie berauscht und merkst wirklich, oh, Hilfe, was läuft jetzt hier? Ja, weißt du, Teilnehmer berichten mir, die haben eine lange Fahrt, die kommen teilweise 9 Stunden angefahren. Wenn sie zurückfahren, duckern sie dann erstmal mit 80 oder mit 100 auf der Autobahn äh, dahin, weil es nicht schneller geht, ja, weil sie in einem anderen Modus sind, weil sie angekommen sind, weil sie ja in einer Ruhe sind, ja, und die Welt Hm. da draußen ist schnell und drum ist es gut, Zeit zu haben zum Ankommen, ja, auch daheim dann. Du wirst dich selbst anders gespürt haben. Und das berichten die Teilnehmer eben auch, weißt du, was die Partnerinnen dann erzählen. So, Hm. wow. Ja, und das war für mich Endlich ein so Mann ein zu wichtiger Hause. Ja, ja, also das ist genau dieses Thema. Ich bin so dankbar, dass ich eben auch ältere Männer anziehen darf, Hm. weil ich erlebe es selber. Ja, ich bin selbst noch auf meinem Weg in meine volle Kraft und so weiter. Für mich zählt oder für mich macht das Mannsein, das ist für mich der wichtigste Aspekt, dass ich nicht nur Mann bin, sondern dass ich auch die Weiblichkeit in mir Ja. trage. Ja. Ja. Und ich habe im Vorfeld, also jetzt zu meinem Mannsein-Retreat, mehrere Frauen gefragt, vor 2,5 Jahren, was wünschst du dir, wie sollen wir Männer nach der Zeit im Wald rauskommen? Ja. Und sie haben, also das war so das, was im Grunde alle gesagt haben, wie sollen wir sein? Ja. Hm. Und wenn wir Männer schwach sind, ja, Gefühle haben, dann sollen wir die ausleben. Die wollen Hm. keine Männer, die jetzt im Opfer sind und anhänglich sind, ja. Ja. Aber wenn diese Momente kommen, wo auch wir spüren, boah, jetzt kann ich gerade nicht kraftvoll sein, dann dürfen wir das leben. Und das ist mir eben ein Anliegen, dieses Bewusstsein in die Welt zu tragen. Und das ist das, was ich erlebe, ja. Und da ist ein wichtiger Aspekt, der mir eben jetzt auch noch wichtig ist. Wir arbeiten mit Ankern. Ja, Mhm. wir kennen es alle. Wir haben alle schon so viele Seminare, Fortbildungen und so weiter gemacht. Und wir haben in der Regel eine gute Zeit im Kurs. Nur was ist danach, wenn wir nicht mehr im Ja. Kreis der Menschen sind? Ja. Ähm, und bei uns ist ein wichtiger Aspekt die Musik. Ich schätze da so sehr die Zusammenarbeit mit dem Sebastian Rauscher. Der ist wirklich ein Herzensmusiker mit einem grandiosen Gespür für den Moment. Ja. Und wir schaffen es, dass auch Männer, ich bin auch einer von denen, ich bin nicht so der Musiker, aber dass wir unsere Scham überwinden und dann wirklich in die Kraft der Musik gehen, mitsingen, ja, daraus entstehen manchmal wirklich auch wieder berauschende Momente. Und wir machen gewisse Filmaufnahmen, Tonaufnahmen und wenn die Männer im Nachhinein die Musik wieder hören, Ja. dann sind sie wieder drin. Das ist die Erinnerung, das ist der Anker. Und dadurch besteht der Kurs fort. Und dadurch ist es nicht nur in der Zeit cool, sondern auch danach. Und drum, also ich schreibe mir auf die Kappe, dass das Initiationscharakter hat. Das habe ich Ja. im Vorfeld mich nicht getraut, aber da die Teilnehmer das von sich aus sagen, dass es was Nachhaltiges ist,
weiß ich, okay, ich darf das so offenbaren. Ja, es hat diesen Initiationscharakter und das ist wie ein Startschuss für ein, nicht, ja, es ist kein neues Leben, sondern es ist ja ein Teil, der in dir steckt und den schaffen wir immer mehr, den halt hervorzuholen. Du hast das Thema Initiation angesprochen. Ich habe gesehen, du machst auch Kreise für Väter. Ist es richtig so? Also du begleitest auch Väter zusammen mit ihren Kindern und bringst da auch eine ganz heilige Verbindung wieder in den Raum. Mhm. Wie sind da deine Erfahrungen? Weil gerade auch das Thema Elternsein, sobald die Kinder da sind, dann ist ja für den Vater auch ein komplett neues Feld auch da. Das heißt dann wirklich diesen schützenden Raum schaffen, dieser Hüter auch der Familie sein. Welche Erfahrungen hast du da mit den Kreisen, wenn dann wirklich dann auch, sag ich mal, Kinder anwesend sind? Ja, also ich habe verschiedene Erfahrungen in dem Bereich. Dieses Format werde ich vorerst nicht mehr anbieten, weil ich mich gerade wirklich voll auf die Männer fokussiere, also in meinen Live-Kursen. Ähm, Ich habe früher viele Familiencamps mitgemacht, wo es immer um verschiedene Generationen geht, zwischen ein paar Monaten. Also auch mein eigenes Mädchen ist mit 6 Wochen schon im Wildniscamp gewesen. Und also wirklich bis oben mit über 70. Und Mhm. darin steckt eine große Kraft, wenn wir uns wirklich wieder als Gemeinschaft mit den verschiedenen Generationen begegnen können, so wie es früher war. Ja, da passen wir beide ja auch so gut zusammen mit Ja, dem Stamm, ja, mit der Sippe, so wie es, glaube ich, wirklich natürlich ist. Haben wir in unserer Gesellschaft nicht. Ähm, und ich arbeite daran, dass dafür wieder Räume entstehen dürfen. Nur ist mir selber wichtig, also das ist meine Erfahrung aus 14 Jahren Selbstständigkeit, mich wirklich erstmal zu fokussieren. Und das habe ich halt selber für mich, weil ich selbst immer wieder Zweifel habe mit mir selber und meinem beruflichen Wirken. Aber das habe ich jetzt in meinen Männerkursen erleben dürfen. Nein, jetzt erstmal bin ich in den Live-Kursen primär für die Männer da. Ich habe digitale Angebote, ich habe 1:1 Begleitung, da ist mir das wurscht, ja. Da darf auch gerne ein Jugendlicher kommen. Ich setze generell Impulse, die die Menschen an sich selbst erinnern. Ähm, genau, weil also da brauche ich noch Zeit, um dieses Format weiter auszubauen. ja. Ja, Ja, ja. ich denke, das ist ja schon mal ganz viel passiert, sobald die Väter wieder in ihre Kraft kommen und sich auch, sag ich mal, erinnern an ihre Erdkraft. Ja. Ja, ja. Und das macht ja eine große, also es ist schon mal eine große Wirkung auf die Familie, wie du vorher gesagt hast, wenn Männer wirklich zurückkommen und dann einfach wieder in ihrer vollen Präsenz sind. Ich weiß selber, wie Ja, das ist, dass wir ja. Männer in dem Alltag irgendwann dann verschwimmen und wir eigentlich recht simple Aufgaben hätten in der Familie, aber gerade wieder, wenn wir uns wieder spüren und wieder in die Natur kommen, was ja auch irgendwie unser Initiationstempel ist, mal Mm, raus. Das machen ja mm, auch die alten Traditionen, die noch indigenen Stämme, mm. dass man Männer einfach mal in die Wildnis freilässt, damit sie sich wieder komplett, sag ich mal, in dieser Verrücktheit auch der Gesellschaft und des Systems auch irgendwie wieder ganz klar fokussieren können. Und ich denke, da werden auch ganz neue Werte wieder gelebt. Und ich Ja, kann mir auch gut ja. vorstellen, also auch aus Erfahrung, dass vor allem dann zu Hause, also die Frauen, wie du gesagt hast, diese Unterschiede einfach merken, allein schon an der Präsenz und damit auch vermutlich ihre Weiblichkeit wieder mehr öffnen können, auch sich wieder sicherer fühlen und auch da merken, okay, ja, also jedes Mal, wenn dann wieder ein Mann nicht mehr bei sich ist, dann macht es Sinn, ihn einfach wieder in der Wildnis zu schicken. Benjamin, was soll ich dazu sagen? Du bist ein Teil von Erdkraft. Also du Ja. sprichst die Dinge aus, die in mir wirken, die durch Äh, mich wirken. Und das ist das, was ich auch immer sage. Es geht darum, für uns Männer die verschiedenen Rollen, die wir innehaben, die wieder in Einklang zu bringen. Ja, hm, die Rolle als Vater, die Rolle als Mann, als Partner, die Rolle als Sohn, als Kollege, ja, als Freund.
dass die wieder im Einklang schwingen dürfen und wir wieder in unserer Kraft sind oder uns, also immer wieder an unsere Kraft erinnern, ähm, dass wir unseren Teil dazu beitragen, da eben in die Einheit zu kommen. Ja. Und ich selbst habe ein großes Vaterthema. Ja, ich hatte nie den präsenten Vater. Den gab es noch nie. Ich habe ihn auch nie als Vater gefühlt, so leid mir das mal getan hat. Ja, ich bin dankbar um die Erfahrung. Ja, weil es hat mich dazu gebracht, zu dem, der ich jetzt bin. Und da bin ich einfach, also ich kann selbst mittlerweile sagen, dass ich mich liebe. Ja. Mhm. Und auch, natürlich gibt es Momente, wo ich so, oh Mann, Martin, jetzt hier komm doch mal in die Gänge oder da gibt's echt noch ganz schön Handlungsbedarf. Aber generell ist es für mich eine Essenz meines inneren Seins. Und ja, es ist mir ein großes Anliegen, ähm, dass gerade wir Väter wieder unsere Rolle als Vater wahrhaftig leben Ja. können. Ja, Ja, genau. das hast du echt schön gesagt, weil gerade, also nicht nur Vater sein einfach auf dem Papier oder irgendwie Ja, als Zeuger, sondern genau. auch wirklich in diese Vaterrolle reinwachsen. Ich habe selber gemerkt, das war für mich eine der größten Einweihungen auch, weil du heute auch wenig Zugang hast zu vorbildhaften Vätern, weil die meisten Genau. Väter eben für ihre Familie sorgen, indem also die meisten einfach wirklich viel arbeiten. Mhm. Mhm. Gleichzeitig glaube ich schon, dass mit unserer Generation was Neues passiert, dass wir auch das Trauma unserer Vorgeneration, wo halt viele Väter auch in den Krieg gegangen sind und Mhm. nach wie vor einfach, man merkt in den Zellen, ist da noch viel aufzuarbeiten. Und da finde ich einfach das, was du machst und deine Kreise, die Räume zu geben für wirklich, sei es Gefühle, aber auch für die Körperlichkeit, also auch den Zugang wieder von Mann zu Mann, Mhm. das komplett urteilsfrei auch mal Mhm. leben zu können. Ich finde das enorm wichtig, weil darüber heilen wir natürlich auch ganz viele an, dem denke ich an. Und ich denke, du hast ja auch da sicher die ein oder andere Erfahrung, wo sich dann auch Menschen wieder ganz neu begegnen können, schätze ich mal. Ich erzähle dir an der Stelle eine meiner Lieblingsgeschichten aus dem Mannsein-Kurs. Gerne. Ein Mann, also wir arbeiten mit verschiedenen Elementen aus verschiedenen Bereichen. Zentrales Element ist Wildnispädagogik und da ist der Schlüssel der sogenannte Sitzplatz, wo man jeden Tag am besten für mindestens eine halbe Stunde in die Natur geht, sich an einen Baum setzt und einfach isst. Ja, Gedanken haben an der Stelle nicht viel zu suchen. Es geht ums Sein. Und das machen wir immer eine gewisse Zeit lang und rufen die Männer dann zurück. Und alle sind da, nur dieser eine Mann nicht. Haben wir schon gemerkt, okay, der braucht jetzt noch Zeit. Auf einmal geht ein Gebrülle los. Ich bin kurz wirklich erschrocken. Das war so intensiv, da war ein wilder Bär auf einmal im Wald. Und das hat dann, ich weiß nicht mehr wie lang, das hat wirklich dann noch, ich denke, wir Männer sind dann schon eine Viertelstunde am Feuer im Kreis gesessen. Und dann kommt er irgendwann an, getrottet, so wirklich auch schlapp und hat geschluchzt und geheult. Die Hm. Männer sind aufgesprungen, haben ihn gestützt und gestärkt. Ja, schön. Und dann sind wir wieder voll im Kreis gesessen. Dann hat er knapp 9 Minuten seine Geschichte erzählt. Da ging es um seinen Vater. Er hatte da eben eine tiefe Begegnung mit seinem Vater. Und das war sehr bewegend. Und 3 Tage nachdem, als der Kurs vorbei war, hat er erzählt, er ist zu seinem Vater, zu dem er einfach auch nicht den Bezug hatte, wo immer eine große Kälte und Distanz war. Er hat sich mit ihm konfrontiert, Hm. ist zu ihm ins Altersheim gefahren und konnte ihm durch sein neues Sein ganz anders begegnen, konnte ganz anders, also wirklich von Herzen mit ihm kommunizieren, hat seine Ängste, seine Scham überwunden und hat es geschafft, seinem Vater komplett neu zu begegnen. Der Mann war Anfang 40 ähm, und hat gesehen, wie aus seinem Vater also neue Augen sprechen. Ja, Wow. und das ist eben, weil du hast angesprochen, du hast vorhin einen Begriff gesagt, jetzt weiß ich es nicht mehr, aber es geht bei Erdkraft wirklich drum.
Genau, du hast von mental Ahnen. gesprochen. Ja, ja. Und ja, die Ahnen. Und es geht drum, also Erdkraft steht für Verbindungsräume. Und wir Menschen allgemein in unserer modernen Welt hängen oft im Verstand, hängen in unserer Vergangenheit. Und es geht darum, eine Verbindung aufzubauen also wieder zu eröffnen zwischen dem Verstand und dem Herzen. Dementsprechend natürlich auch dem Körper und zwischen den Zeiten. Ja, ich bin nicht meine Vergangenheit, ich bin im Hier und Jetzt. Und die Vergangenheit hat natürlich einen Einfluss. Und wenn ich es schaffe, Stück für Stück Frieden zu finden mit dem, was in der Vergangenheit war, dann kann ich im Hier und Jetzt ankommen und kann gestärkt in die Zukunft gehen. Und dafür steht die Erdkraft. Aho. Wow, echt Ja, schön. Aho. Ja, ich würde das gerne so belassen. Also ich habe da auch jetzt gar nichts mehr hinzuzufügen. Das ist auch ein schöner Abschluss. Ich würde einfach gerne auch mal deine Webseite darunter verlinken, dass die Leute sich das ein bisschen anschauen können, auch deinen Telegram-Kanal. Wir haben ja auch einiges vor. Also wir sind da auch ja, relativ schnell ja. uns klar gewesen, in die Tat zu gehen. Ich würde da gerne mal bei so einem Retreat auch dabei sein und gerade das Ganze auch nochmal bildlich und im Ausdruck über unser Studio mal nach außen bringen. Da freue ich mich schon sehr. Mhm. Und wie können dich denn die Leute oder die Menschen da draußen erreichen? Also hast du auch eine eigene Community? Hast du irgendwie einen Kontakt? Ich kann mir auch vorstellen, du bist ja auch Familienvater, dass du auch einiges zu tun hast. Wie können jetzt die Menschen mit dir in Kontakt gehen, wo sie sagen, hey, ich würde da gerne ein bisschen tiefer noch reinspüren und ein bisschen mehr noch Infos bekommen? Erdkraft.net ist meine Homepage. Da gibt es ein Kontaktformular. Was mir am allerliebsten ist, ist via Telegram. Da bin ich auch sehr gut vernetzt und sehr präsent. Nächste Möglichkeit, Erdkraft spüren zu können, ist jetzt im Winter, Jahreswechsel. Da machen wir wieder Mann seinen Kurs Winter. Da wird Hm, es unbequem, aber das wird sowieso, weil es immer darum geht, Komfortzone zu erweitern. Ähm, verlinkt mich gerne, ja, schreibt mich an. Ich stehe auch gerne für Fragen zur Verfügung. Genau. super. Ich danke dir, lieber Martin, für dieses wirklich ja, erdkräftige Gespräch. Ich freue mich schon auf unseren nächsten Austausch und wünsche allen Zuhörern, Zuschauern einfach eine erdige Zeit jetzt und schaut gerne mal bei Martin vorbei und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal. Danke, lieber Martin, dass du da warst und bis bald. Ich danke dir. Ich freue mich schon auf unser Lagerfeuer. Alles Liebe zu euch. Tschüss.